Die Klimakrise setzt uns immer mehr Stressfaktoren aus. Wie Hitze, Lärm, Luftverschmutzung. Und Tag für Tag wird mehr Boden versiegelt. Grünflächen werden geopfert, werden kleiner. Was wir wirklich brauchen, sind mehr blühende Gärten statt Steinwüsten. Mehr Grün in den Städten. Anstelle von Betonflächen, mehr Räume, die blühen, egal wie groß oder klein. Für unser eigenes Wohlbefinden, für eine größere Vielfalt an Tieren und Pflanzen und zur Reduzierung von Hitze. Ganz besonders in unseren Städten. Grünflächen bedeuten Leben und Lebensqualität. Sie können allerdings nur dann existieren, wenn sie richtig gepflegt werden. Ein cleverer Umgang mit unserer wertvollsten Ressource ist entscheidend, denn jeder Tropfen zählt. Es gibt unzählige Möglichkeiten, aktiv zu werden und deine eigene Grünfläche zu gestalten. Unsere cleveren Bewässerungslösungen helfen dir, bewusster mit Wasser umzugehen und neue Grünflächen zu erschaffen. Lass uns zusammen umdenken und die Welt zu einem grüneren Ort machen. Realize your gardening dreams. Gardena